Servus, grüßt euch, hallo und Namaste. Yoga Kriebig zeigt euch heit den Krieger, die Asana der Krieger, dritte Version. Das ist eine Gleichgewichtsübung und dazu fokussieren wir am Punkt vor uns. Dann verteilen wir das Gewicht auf den linken Fuß. An rechten Fuß dän mer noch hinten aufi. So weit wie mer'n kriegen, am optimalsten parallel zum Boden. Die Arme strecken wir nach vorne aus. Ja, das ist ja gar nicht so einfach, weil der Boden ja total uneben ist. Und das könnt ihr ein bissel halten, so lang wie es geht. Dann kommt natürlich noch die andere Seite. Wieder am Punkt vor euch fixieren, das Gewicht auf den rechten Fuß verteilen und an linken Fuß wieder hochheben, dass er parallel zum Boden ist. Wenn's steht, die Arm nach vorne. Die Asana der Krieger. So, haben wir auch schon wieder. Dann viel Spaß beim Üben. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.